Hallo und willkommen bei Conny Canarias und Spanisch mit Conny. Bienvenidos a Conny Canarias. Wir sind noch beim Wetter. Seguimos con el tiempo. Es ist schön. Hace buen tiempo. Die Sonne scheint. Hace sol. Hace sol. Schwitzen. Schwitzen. Sudar. Sudar. Mir ist warm. Mir ist warm. Tengo calor. Tengo calor. Der Wind. Der Wind. El Viento. El Viento. Es ist windig. Es ist windig. Hace viento. Hace viento. Der Nebel. Der Nebel. La Niebla. La Niebla. Es ist neblig. Es ist neblig. Hay niebla. Hay niebla. Es ist kalt. Es ist kalt. Hace frío. Hace frío. Halb erfroren sein. Halb erfroren sein. Estar helado. Estar helado. Der Frost. Frost. La Helada. La Helada. Der Schnee. Der Schnee. La Nieve. La Nieve. Der Schneemann. Der Schneemann. El Muñeco de Nieve. El Muñeco de Nieve. Es schneit. Es schneit. Es da neblando. Es da neblando. Tauen. Tauen. Deretirse. Deretirse. So, und ich denke, das reicht für heute. Muchas gracias. Hasta mañana. Bis zum nächsten Mal. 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 Vielen Dank.